Ganz kurz einmal zu deinen Namen. Sido heißt ja super intelligentes Drogenopfer, heißt es jetzt zumindest. Gibt es da noch eine Alternative dazu? Die Leute haben mich immer gefragt, warum Sido? Dann habe ich mir irgendwas Behindertes einfallen lassen. Ich fand, dümmer ging's nicht. Mittlerweile aber, es heißt ja super intelligentes Drogenopfer, mittlerweile kann ich das nicht mehr so sagen. Ich bin nicht super intelligent. Ich gebe es zu. Als Papa möchte man seinen Kindern immer Werte mitgeben. Das ist den meisten wichtig. Was möchtest du deiner nächsten Generation mitgeben? Die sollen einfach gute Menschen werden. Aber das ist ja von, da hat jeder so seine eigene Auffassung, was ein guter Mensch ist. Ne? Und ich will die auch nicht zwingen, da meine Auffassung zu leben, sondern ich gebe denen so Werte mit, was ich für richtig halte. Und daraus müssen die sich dann ihr eigenes Universum bauen. Ne? Was ist dir wichtig? Höflichkeit ist mir wichtig. Also grundsätzlich erstmal eine gewisse Höflichkeit. Wenn dann, wenn Leute dich nerven, kannst du denen das auch gerne sagen, finde ich. Und solltest du denen auch sagen. Man sollte sich auch nichts gefallen lassen. Womit ich nicht sagen möchte, schlag Menschen oder so, sondern lass dir nichts gefallen. Ja, also durch meine Frau und überhaupt durch die Hochzeit und die Kinder und mein Familienleben, das ich jetzt lebe, ist mein Leben schon ruhiger geworden. So, das kann man schon sagen. Ich habe irgendwie andere Ansprüche ans Leben. Mir ist jetzt nicht mehr jede Party so wichtig und so weiter. Das ist so, ne? Und auf Partys hält sich der Teufel auf. Du bist ja in deinem Musikbusiness, vielleicht jetzt nicht gerade der Opa, das wäre natürlich ein bisschen übertrieben, aber zumindest nicht mehr der Jüngste. Hast du jemals in eine Bühnenpension gedacht? Bühnenpension? Nee, ich denke noch lange nicht an eine Bühnenpension. Ich merke, manche Dinge fallen mir schwerer als noch vor 10 Jahren. Zum Beispiel? Bühne. 2 Stunden auf der Bühne rumspringen und dabei auch noch stockbesoffen sein. Das geht sich nicht mehr aus. Also lasse ich jetzt den Alkohol weg, damit diese 2 Stunden auf der Bühne wenigstens noch funktionieren. Und ja, das sind so Kleinigkeiten, ne, die mit dem Alter dann kommen. Ich behalte alles für mich, ich geb dir. Ich scheiß auf Mitleid und Gefühl, ich geb dir.
Ich bin in Vergessen, weil ich lass dich mit mir reden. Ich hab kein Problem damit, die Kasse mitzunehmen und dir einen Tritt zu geben, wenn du mich stresst und Brenner. Gib mir hier weiter, sind wir reden, dass wir echte Männer. Oh boy, ich kann es sehen, du würdest gerne sein wie ich. Du würdest alles tun für ein Leben aus meiner Sicht. Denn seit es langweilig tut, es brach wie immer. Und ich geh ablos, mach's mir nach, du Spinner. Ich bin all das, wovor deinen Eltern dich immer gewarnt haben. Doch ich hab Geld, hab schon, hab Spaß und du musst immer noch Bahn fahren. Ich bin ein schlechtes Vorbild. Ich kann keinen Traum, das ist der Ernst des Lebens.